V-Max, mehr Blaufränkisch geht nicht, lautet das Motto von Horst Gaga bei diesem Blaufränkisch aus der Vitikult-Linie. Und da stimme ich ihm zu. Der Wein hat die für Gaga-typischen Röstaromen, ist extraktreich und konzentriert. Er wäre fast schon kaubar, doch seine wunderbar saftige Frucht holt ihn wieder auf die elegante Seite zurück. Ein Bodybuilder aus dem Burgenland, der den Blaufränkisch in eine neue Dimension befördert.